أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der vergangenen Freitagsansprache habe ich über die Expedition Banu Muslik berichtet. Weitere Einzelheiten dazu finden sich in der historischen Überlieferung und den Ahadith wieder. In Sahih Bukhari wird der Angriff wie folgt beschrieben. Der heilige Prophet Sassam griff die Banu Muslik an, während sie ahnungslos ihre Viehherden an einer Wasserquelle tränkten. Er Sassam tötete diejenigen von ihnen, die kämpfen konnten, und ließ ihre Kinder gefangen nehmen. Zu dieser Zeit empfang er Sassam auch Juwairi Raziyallahu anha. Der Überlieferer berichtet, dass mir Abdullah bin Umar dieses Ereignis mitteilte und er selbst auch an dieser Expedition teilnahm. Historiker und Biografen berichten über beide Überlieferungen in Bezug auf den Angriff auf die Banu Mustalik. Und zwar so, als ob ein Widerspruch zwischen den Berichten in Sahih Bukhari über den Zustand der Banu Mustalik während des Angriffs gäbe. Denn gemäß der Überlieferung von Bukhari haben die Muslime plötzlich ahnungslos angegriffen. Den Widerspruch der Überlieferung entnahm auch der Exeget Allama Hajar al-Asqalani. Allama ibn Hajar verglich beide Berichte und schrieb, dass die Annahme besteht, dass die Banu Mustalik zunächst ahnungslos waren, als das muslimische Heer sie plötzlich an der Quelle umzingelte. Eine Zeit lang blieben sie standhaft, formierten sich dann in Reihen, bis es zu einem Kampf kam, bei dem die Muslime obsiegten und die Mustalik eine Niederlage erlitten. Das bedeutet, dass sie zuerst ahnungslos waren, als es zu einem Kampfangriff kam, wie von Imam Bukhari geschildert. Doch dann vermieten sie sich und es kam zwischen beiden Parteien zum Kampf, so wie es Historiker auch berichtet haben. Mirza Bashir Ahmad Sahib hat in Siratul Mubin auch diesbezüglich geschrieben. Dabei erwähnt er die Historiker und die Überlieferung von Sahih Bukhari. Er sagt, über diese Expedition befindet sich in Sahih Bukhari eine Überlieferung wieder, wonach der heilige Prophet die Banu Mustalik zu einer Zeit angriff, als sie nichts ahnten und ihren Tieren Wasser gaben. Wenn man jedoch darüber nachdenkt, steht diese Erzählung nicht im Widerspruch zu dem, was die Historiker berichten. Vielmehr beziehen sich diese beiden Erzählungen auf zwei verschiedene Zeiten. Das heißt, als die muslimische Armee in die Nähe der Banu Mustalik gelangte, da diese nicht wussten, dass die Muslime so nahe herangekommen waren, obwohl sie durchaus wussten, dass die muslimische Armee kurz vor der Ankunft stand, waren sie vollkommen beruhigt in einem unorganisierten Zustand. Es ist genau dieser Zustand, über den die Überlieferung in Bukhari spricht. Als sie jedoch die Nachricht von der Ankunft der Muslime erhielten, stellten sie sich gemäß ihrer Vorbereitung auf. Sie hatten sich zuvor bereits darauf vorbereitet zu kämpfen. Sie stellten sich sofort in Schlachtordnung auf und bereiteten sich auf den Kampf vor. Die Historiker haben auf diesen zweiten Zustand angespielt.
Allama ibn Hajar und andere Gelehrten haben den Widerspruch der beiden Erzählungen auf diese Weise in Einklang gebracht und es ist diese Erläuterung, die richtig zu sein scheint. In dieser Expedition starb ein Gefährte den Märtyrertod, also Hisham bin Subaba, radhiyallahu anhu. Über seine Begebenheit heißt es verstarb nur ein einziger Gefährte und auch dies unabsichtlich. Er starb den Märtyrertod durch die Hand eines Muslim. Sein Name war Hazrat Hisham bin Subaba radhiyallahu anhu. Ein Ansari-Gefährte, genannt Hazrat Aus, dachte irrtümlich, er wäre einer von den Muschrikin, also Ungläubigen, und tötete ihn aus Versehen. Hisham war aus dem Stamm von Hazrat Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu. Der Vorfall über den Tod von Hazrat Hisham bin Subaba ereignete sich folgendermaßen zu. Sie waren auf der Suche nach dem Feind. Als sie zurückkehrten, wehte ein sehr starker Wind und die Atmosphäre war mit Sand bedeckt. In diesem Zustand traf er auf den Ansari-Gefährten Hazrat Aus. Dieser konnte ihn nicht erkennen und dachte, er wäre einer von den Ungläubigen und griff Hisham an und tötete ihn. Der Bruder von Hisham, der in Mekka lebte, sein Name war Miqyas bin Subaba. Er kam nach Medina und akzeptierte den Islam. Und sein Bruder wurde ja aus Versehen getötet und er verlangte nach Blutgeld dafür, woraufhin der heilige Prophet sallam den Bruder von Hisham, Miqyas bin Subaba, versicherte, dass Hazrat Aus ihm das Blutgeld geben wird. Er gab es ihm und nahm es an. Doch nachdem er das Blutgeld angenommen hat, tötete Miqyas Hazrat Aus aufgrund des Tötens seines Bruders und er gesellte sich den Quraysh an. Es scheint, als wäre er mit einem Plan gekommen. Aufgrund dieses Verhaltens war es gemäß dem grundlegenden Verhalten der Araber so, dass nachdem sie das Blutgeld erhalten haben und trotzdem jemanden getötet haben, dass der heilige Prophet verordnete, ihn aufgrund dieser Tat auch zu töten. Ein Gefährte Numela tötete am Tag des Sieges über Mekka ihn. Es wird auch von Beistand durch Engel während diesem Krieg berichtet. Die Mutter der Gläubigen, Al-Mu'minin Hazrat Juwayriya, überliefert: Der heilige Prophet kam zu uns, als wir uns bei dem Brunnen von Murassi befanden. Ich hörte meinen Vater sagen: Es ist so ein großes Heer gekommen. Wir haben nicht die Kraft, dagegen anzutreten. Auch ich selbst sah so viele Leute, Waffen und Pferde, dass ich es nicht beschreiben kann. Als ich den Islam angenommen habe, sagt Hazrat Juwayriya, und der Gesandte Allahs, dass er mich geheiratet hatte und wir zurückkehrten, schaute ich mir die Muslime an. Ich sah sie nicht mehr in der großen Zahl wie vorher, also wie während der Schlacht. So erkannte ich, dass es der Schrecken von Allah war, der in die Herzen der Götzendiener wirft. Ein Mann aus dem Stamm Banu Mustalik, der später Muslim wurde, sagte: Wir haben weiße Männer gesehen, die auf Schecken, also weiß-schwarzen Pferden ritten. Wir haben sie jemals zuvor und auch danach nicht mehr gesehen. Für die Kriegsbeute heißt es, dass die Anzahl der erbeuteten Kamele 2000 war, die Anzahl der Schafe 5000 und die Anzahl der Gefangenen sich auf 200 Haushalte erstreckte. Einige Historiker haben geschrieben, dass die Anzahl der Gefangenen sogar über 700 war. Der heilige Prophet bestimmte Hazrat Buraidah bin Husayb zum Aufseher der Gefangenen. Die Güter und Waffen bei ihnen wurden eingetrieben. Die Tiere wurden herbeigetrieben. Er trug seinem Sklaven Hazrat Shukran die Beaufsichtigung der Tiere auf. Die Aussicht über den Khums, also den 5. Teil der Kriegsbeute und die Anteile der Muslime, wurde Hazrat Muhammad bin Jazia verantwortet. Er nahm den Khums, also den 5. Teil aus der gesamten Kriegsbeute heraus. Khums, also bedeutet der 5. Teil, ist entsprechend dem Befehl Gottes ein festgelegtes Fünftel der Kriegsbeute, das für Allah und seinen Gesandten zusammen sowie den nahen Verwandten der Gesandten
und gemeinsame islamische Bedürfnisse zur Seite gelegt wird. Die Gefangenen wurden unter den Muslimen aufgeteilt und auch die Güter, Tiere und das Vieh wurden verteilt. Es wird auch das Ereignis von der Heirat von Hazrat Javadi mit dem heiligen Propheten zusammen beschrieben, wie es auch schon vorhin erwähnt wurde. Unter den Gefangenen der Banu Mustaliks war auch die Tochter des Stammesführers Haris bin Abi Dara namens Bara. Ihr Name hatte der heilige Prophet in Javeriya umgeändert. Sie war die Ehefrau von Musafir bin Sawan, der in der Schlacht von Mudaisi getötet wurde. Die Gefangenen wurden wie üblich unter den muslimischen Soldaten verteilt. So wurde laut der Aufteilung von Bara bint Haris einem Gefährten aus dem Ansar Sabit bin Qais übergeben. Um Freiheit zu erlangen, schloss Bara mit Sabit bin Qais ein Muqatba, also ein Abkommen. Muqatba bezeichnet ein Abkommen, das ein Sklave oder eine Sklavin mit dem Besitzer als Vertrag abschließt, dass er eine bestimmte Summe entrichtet und danach frei sein wird. So gingen sie eine Vereinbarung ein, dass wenn Bara ihm 9 Unzen Gold, was umgerechnet 360 Dirham entspricht, als Lösegeld bezahlt, dann wird sie für frei gelten. Nach dieser Vereinbarung trat Bara vor dem heiligen Propheten zusammen und erzählte dem ganzen Hergang der Dinge. Sie hob hervor, dass sie die Tochter des Stammesführers der Banu Mustik sei und bat den heiligen Propheten zusammen um Hilfe bei der Bezahlung der Summe des Lösegeldes. Ihre Geschichte hinterließ eine Wirkung auf den heiligen Propheten zusammen. Wahrscheinlich von dem Gedanken angeregt, dass sie die Tochter des Anführers eines angesehenen Stammes sei und deshalb möglicherweise durch eine Beziehung zu ihr die Tabligh-Arbeit, also die Missionierung innerhalb ihres Stammes, sich einfacher gestalten lassen würde, so beabsichtigte er, sie zu befreien und sie zu heiraten. So machte der heilige Prophet zusammen ihr selbst einen Antrag. Als sie zustimmte, bezahlte der heilige Prophet das Lösegeld und heiratete sie. Als die Gefährten erfuhren, dass ihr Meister der Tochter des Banu Mustalik-Oberhaupts die Ehre der Heirat zuteil werden ließ, hielten sie es für eine Respektlosigkeit gegenüber der Stellung des Propheten, die Angehörigen seiner Schwiegerfamilie als Gefangene zu halten. Auf diese Weise wurden hunderte Haushalte, sprich hunderte von Gefangenen auf einen Schlag ohne Lösegeld freigelassen. Aus diesem Grund sagte Hazrat Aisha, dass die Person von Javeriya sich als unermesslich segensreich für ihr Volk erwies. So resultierte aus dieser Ehe und Wohltat, dass die Leute von Banu Mustik sehr schnell von der Lehre des Islam beeinflusst wurden und in den Kreis der Anhänger des heiligen Propheten zusammen eintraten. Es gibt auch eine Überlieferung, dass Hazrat Javeriyas Vater, Hazrat Haris, mit dem Lösegeld für seine Tochter zum heiligen Propheten zusammenging. Nachdem er das Lösegeld übergab und seine Tochter freigekauft hatte, nahm er auch selbst den Islam an und dann kam es zur Hochzeit mit dem heiligen Propheten zusammen. In der Prophetenbiografie von Ibn Hisham steht, dass als der heilige Prophet nach der Expedition Banu Muslik nach Medina zurückgekommen war, der Vater von Javadi namens Haris bin Abi Dharar zu ihm kam, um das Lösegeld für seine Tochter zu bezahlen. Als er im Tal Al-Aqiq ankam, versteckte er von den mitgebrachten Kamelen, die zum Lösegeld gehörten, 2 Kamele, die ihm besonders gefielen, in einer Schlucht in Al-Aqiq. Dann kam er zum heiligen Propheten zusammen und sagte: O Muhammad, Sie haben eine Tochter gefangen genommen. Dies ist ihr Lösegeld. Der heilige Prophet antwortete: Wo sind die beiden Kamele, die du in der Schlucht in Al-Aqiq versteckt hast? Hadith sagt: Ich bezeuge. Er war von dieser Aussage sehr beeindruckt. Er sagte: Ich bezeuge, dass es niemand anbetungswürdig außer Allah ist und dass sie wahrlich der Gesandte Allah sind. Er sagte weiter: Bei Gott, es kann nur Allah sein, der sie darüber informiert hat. Denn zu jedem Zeitpunkt befand sich niemand bei den Kamelen außer Hadith.
Dann nahm Haris den Islam an und mit ihm auch 2 seiner Söhne und sein Volk. इन ऊँटों के पास सिवाय हारिस के और कोई भी ना था। फिर हारिस ने इस्लाम कबूल कर लिया। In einer anderen Überlieferung wird erwähnt, दो बेटों ने dass Javerias Bruder Abdullah bin Harith mit dem Lösegeld für die Gefangenen seines Volkes Banu Mustalik erschien. Aber unterwegs die Kamele und eine Sklavin der Habscha an einem Ort versteckt hatte. बनु मुस्तलिक के कैदियों का फिदिया Danach kam Abdullah zum heiligen Propheten und sprach mit ihm über die Gefangenen. की एक बांदी को एक मुकाम Der heilige Prophet sagte, ist in Ordnung, aber was hast du als Lösegeld mitgebracht? कैदियों के फिदिया के मुताबिक बात की। Er antwortete, ich habe nichts dabei. हाँ Der heilige Prophet fragte, wo sind dann die jungen Kamele und die dunkelhäutige Sklavin, die du an jenem Ort versteckt hast? तो वो जवान ऊँट Als Abdullah dies hörte, sagte er, ich bezeuge, dass es nur einen Gott gibt, Mohammed, der Gesandte Allahs ist. Niemand war zu der Zeit mit mir, als ich diese Güter des Lösegelds versteckt hatte. Noch ist vor mir irgendeine andere Person nach diesem Ereignis hier bei ihnen herangekommen. Kurzum, hiernach wurde er zum Muslim. Der Überschreiber Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib in Siyrat al-Nabiyin. Eine andere Überlieferung, die sich auf die Heirat von Hazrat Javeri bezieht, besagt, dass ihr Vater, als er beim heiligen Propheten vorsprach, um ihre Freilassung zu erbitten, aufgrund der segensreichen Wirkung der Gesellschaft des heiligen Propheten zum Muslim wurde. Als dann bei ihm vom heiligen Propheten ein Antrag in Bezug auf seine Tochter, also ein Heiratsantrag einging, verheiratete er selbst seine Tochter vollkommen einverstanden und bereitwillig mit dem heiligen Propheten. यानी रिश्ते का पैगाम भेजा था जो उन्होंने खुद बरज़ा और रग़बत हज़रत Hazrat Javeri erzählt, 3 Tage vor der Ankunft des heiligen Propheten sah ich im Traum, also als die Muslime zu den Banu Mustalik loszogen, sagt sie, sah ich im Traum, dass der Mond von Yasrib aus loswanderte und in meinen Schoß fiel. Ich wollte meinem Traum niemandem erzählen. Dann kam schließlich der Gesandte Allahs an. Als wir zu Gefangenen gemacht wurden, hatte ich die Hoffnung, dass dieser Traum sich erfüllen würde. Als der heilige Prophet mich freiließ und mich heiratete, hatte ich, so schwöre ich bei Gott, mit ihm nicht über mein Volk gesprochen. Also ich habe keine Fürbitte eingelegt hinsichtlich der Freilassung meines Volkes. So kam es dazu, dass die Muslime selbst meine Stammesmitglieder von selbst freiließen. Ich hatte nicht einmal Kenntnis davon, bis letztendlich eine Cousine väterlicherseits mir alles erzählte, woraufhin ich Allah lobpreiste. Sie hat es mir erzählt und darauf habe ich Allah Lob gepreist. Ibn Hisham schreibt, der heilige Prophet sallam hat Hazrat Javeriyas Hakmer, also Morgengabe, auf 400 Dirham festgelegt. Der heilige Prophet sallam kam erfolgreich und als Sieger aus dieser Expedition vor und verblieb insgesamt 28 Tage lang außerhalb Medinas. Auf dem Rückweg der Ghazwa Mustalik hat der König der Heusch Abdullah bin Salul eine widerwärtige und heuchlerische Art gezeigt. Die Begebenheit dazu lautet, nach dem Kampf gegen die Banu Mustalik, als die Muslime noch an dem Brunnen von Muressi waren, der Brunnen hielt nur noch wenig Wasser. Man tat Töpfe rein und es kam nur sehr wenig Wasser rauf. Al-Johani kam, der ein Verbündeter der Banu Khazraj war. Zu der Zeit war eine Gruppe von Muhajirin und Ansar an dem Brunnen. Sinam bin Wahb al-Johani tat seinen Topf rein und der Sklave von Umar bin Khattab, Jahja bin Masud, tat auch seinen Topf rein, um Wasser herauszuholen. Beide Töpfe stießen einander, worauf sie anfingen, sich zu streiten. Es war sehr wenig Wasser und keiner von beiden konnte genug Wasser bekommen. Jaja schlug Sinan auf und er fing an zu bluten. Daraufhin rief Sinan zu Hilfe seine Leute: O Ansar! Jaja sagte: O Muhajirin! In einer Überlieferung heißt es: O Quraysh! Eine Gruppe von beiden Stämmen kam zusammen und zog ihre Waffen. Es war kurz davor, dass ein großes Unheil geschehen möge, doch der heilige Prophet wurde sofort informiert und konnte sofort die Situation beruhigen. Nichtsdestotrotz, in den Einzelheiten heißt es, in Sahih Bukhari heißt es in einer Überlieferung,
dass der Grund für den Streit war, dass eine Person der Muhajirin mit seinem Fuß auf eine Person der Ansar schlägt. Daraufhin sagte der Ansari, O Ansar, kommt mir zur Hilfe. Und der Muhajir sagte, O Muhajirin, eilt mir zur Hilfe. Zwischen beiden war der Grund für ihren Streit ihr Topf, den sie zum Wasser auffüllen hatten. Der heilige Prophet kam und sagte, welch eine dumme Art und Weise ist das, was ihr da spricht. Das ist eine sinnlose Sache. Dem heiligen Prophet wurde über beides berichtet. Er sagte, lasst solche Sachen in Ruhe, die eure Brüderlichkeit schadet. Jeder von euch sollte dazu animiert sein, seinem Bruder zu helfen. Ob er jetzt der Unheilstifter ist oder selbst über ihn Unheil herkommt. Wenn er sieht, dass er Unheil stiftet, so soll er ihn aufhalten. Und wenn er sieht, dass über ihn Unheil herkommt, dann soll er ihm helfen. Beide Parteien sprachen mit ihren Verbündeten und Sinan ließ sein Recht weg, nachdem der heilige Prophet zusammen beiden es erklärt hatte. Sinan ließ sein Recht gehen. Abdullah bin Ubay saß dort mit seinen 10 heuchlerischen Freunden und auch Zaid bin Arqam war dort. Aber Zaid bin Arqam war zu dieser Zeit sehr jung. Gemäß einigen Überlieferungen war er noch nicht einmal erwachsen, obwohl andere Überlieferungen ihn als erwachsen bezeichnen. Als Abdullah bin Ubay von Jaja erzählt wurde, sagte er, oh ihr Menschen von Quraysh, ich bin extremst erzürnt über euch. Bei Gott, ich habe noch nie einen Tag wie diesen erlebt. Er sagte, bei Gott, seit der Ankunft des heiligen Propheten in Medina war ich sehr erzürnt über diesen Glauben. Doch mein Volk hat mich dazu animiert und ich habe den Islam angenommen. Die Quraysh haben jetzt uns gegenüber obsiegt und haben unsere Rechte nun eingenommen. Und sie sind gegenüber unseren Gnaden jetzt untreu geworden. Er gab ein dreckiges Beispiel, dass ihr euren Hund füttern sollt, damit dieser euch essen kann. Er sagte, lieber würde ich sterben, als das, was Jaja macht. Ich kann all dies nicht mehr ertragen. Bei Gott, wenn wir in Medina zurückkehren, dann wird der Ehrvollste derjenige sein, der von dem Niederwertigsten herausgeschmissen wird. Dann ging er zu seinem Volke, sprach sie ein, ihr seid daran schuld, dass ihr über euch selbst gesündigt habt. Ihr habt sie in eure Stadt reingelassen und sie sind nun in eure Stadt gekommen. Ihr habt von euren Geldern ihnen etwas gegeben, bis sie nun reicher als ihr geworden seid. Bei Gott, ihr habt immer noch die Möglichkeit, euch zu besinnen. Sie werden dann selbst eure Stadt verlassen. Doch die Leute hörten nicht auf dem. Er hat versucht, sie anzustacheln. Er sagte, dass die Muhajirin sind nicht damit zufrieden, dass ihr großzügig zu ihnen wart. Ihr ginget sogar so weit, dass ihr euer Leben aufs Spiel gesetzt habt. Ihr wurdet für ihn, das heißt im heiligen Propheten, getötet und habt eure Kinder als Waisen zurückgelassen, was dazu führte, dass ihr weniger wurdet und sie, die Muhajirin, mehr wurden. Als Zaid bin Arqam diese Worte von Abdullah bin Ubay hörte, dass wenn wir nach Medina zurückkehren, wird der Ehrwürdigste den Niederträchtigsten von hier vertreiben, sagte er ihm an Ort und Stelle. Bei Allah, du bist in deinem Volk der Niederträchtigste, du bist der Minderwertigste. Und Muhammad Sassam ist mit Ruhm und Ehre von Allah gesegnet und unter Muslimen mit Stärke gesegnet. Er zeigte sein Ehrgefühl. Daraufhin sagte ihm Ibn Ubay, sei du still, ich habe nur gescherzt. Er bekam also Angst und war erschrocken. Zaid bin Arqam ging nach all dem zum heiligen Propheten. Zu dieser Zeit saß eine Gruppe von Muhajirin und Ansar bei ihm. Zaid erzählte ihm, was Ibn Ubay gesagt hatte. In einer Überlieferung von Bukhari erwähnte Zaid bin Arqam dies seinem Onkel und der Onkel berichtete es dem heiligen Propheten. Daraufhin rief der heilige Prophet sofort Zaid. Dem Propheten missfielen die Aussage Zaids und sein Gesichtsausdruck änderte sich. Er sagte, O Junge, vielleicht bist du auf ihn Ibn Ubay wütend.
Said sagte, nein, bei Allah, ich habe das von ihm gehört. Der Heilige Prophet sagte, vielleicht hast du es falsch verstanden. Said sagte, bei Allah, o Prophet Allahs, so ist es nicht. Der Heilige Prophet sagte, vielleicht warst du verwirrt. Said sagte, o Prophet Allahs, bei Allah, so ist es nicht gewesen. Im Heer verbreitete sich die Rede von Ibn Ubay und die Leute diskutierten darüber. Die Ansar begannen sehr zu tadeln und zu warnen und sagten, du hast dem Führer deiner Gemeinschaft so etwas vorgeworfen. Du sagst etwas gegen ihn, was er nicht gesagt hat. Zaids Onkel war ebenfalls verärgert. Er sagte, was ist los mit dir? Der heilige Prophet hat dich als Lügner bezeichnet und ist auf dich wütend geworden. Zaid sagte, bei Allah, ich habe das, was er gesagt hat, selbst gehört. Bei Allah, unter den Khazraj gibt es niemanden, den ich mehr schätze als Abdullah bin Ubay. Wenn ich das von meinem eigenen Vater gehört hätte, hätte ich es dem heiligen Frieden gesagt. Also wenn Abdullah bin Ubay sowas gesagt hätte, hätte es mir nichts ausgemacht. Ihr Glaube war sehr stark. Er sagte, selbst wenn mein Vater so etwas gesagt hätte, hätte ich es dem heiligen Propheten mitgeteilt. Und ich hoffe, dass Allah eine Offenbarung zu seinem Propheten senden wird, die meine Worte bestätigen. Zaid war sehr traurig über diese Situation. Er selbst sagt es, ich war so traurig wie noch nie zuvor. Ich blieb in meinem Zelt. Das war nicht ihr Haus in Medina, denn die ganze Begebenheit fand außerhalb von Medina statt, wo sie gezeltet hatten. Um den Leuten zu entkommen, mied Zaid die Leute und war besorgt, dass sie ihn beschuldigen würden, zu lügen. Auf der anderen Seite gingen einige der Ansar, die beim Propheten zusammen waren, zu Abdullah bin Ubay und erzählten ihm, was passiert sei. Aus bin Khwali sagte, er sagte, O Abu Habab, das war der Titel, also Gunir. Wenn du das gesagt hast, dann geh zum heiligen Propheten und bitte um Vergebung und leugne es dich, damit keine Offenbarung gegen dich kommt und er für dich um Vergebung bittet. Und wenn du es nicht gesagt hast, geh zum heiligen Propheten, erkläre es, schwöre, dass du es nicht getan hast. Danach ging Ibn Ubay zum heiligen Propheten. Der heilige Prophet sagte ihm, Ibn Ubay, wenn du das gesagt hast, dann bitte um Vergebung. Er fing an zu schwören, dass das, was Zaid gesagt hat, ich niemals gesagt habe. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass Abdullah bin Ubay darüber in Kenntnis gesetzt wurde und er selbst zum heiligen Propheten kam und auf Allah schwörte, dass das, was Zaid ihnen mitgeteilt hat, ich niemals gesagt habe. In einer dritten Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet ihn und seinen Freunde selbst gerufen hat und sie alle schwuren, niemals so etwas gesagt haben. Die Ansar-Sahaba fingen an zu sagen, es kann sein, dass der Junge sich getäuscht hat und sich nicht mehr daran erinnere, was Ibn Ubay wirklich gesagt hat. Das sagten sie zur Verteidigung von Ibn Ubay, weil er in seinem Volk als großes Wesen angesehen war. Einige Leute aber sagten, dass Zaid die Wahrheit sagt. Die anderen aber waren sich uneins. Sie sagten, Zaid sei zwar jung, aber sagt die Wahrheit. Die meisten älteren Gefährten aber dachten, dass Zaid etwas Falsches sagt. Hazrat Umar bin Khattab überliefert, als dieser Vorfall mit Ibn Ubay sich veranstaltete, kam ich zum heiligen Propheten zusammen. Der heilige Prophet zusammen saß im Schatten eines Baumes und ein schwarzfarbiger Diener drückte den Rücken des heiligen Propheten zusammen. Also Umar sagte, O Prophet Allahs, vielleicht tut ihr Rücken weh. Der heilige Prophet zusammen sagte, vergangene Nacht bin ich von einem Kamel gefallen. Also Umar sagte, O Prophet Allahs, dann kam ich zu meinem eigentlichen, was ich sagen wollte, O Prophet Allahs. Geben Sie mir die Erlaubnis, dass ich Ibn Ubay töte und ihm die Kehle durchschneide. Der heilige Prophet sagte, wenn ich den Sahaba den Befehl gebe, ihn zu töten, dann werden sie ihn auch töten.
Doch in Medina wird es viele geben, denen es missgefallen wird. Er sagte, O Prophet Allahs, geben Sie Muhammad bin Maslama diesen Befehl, dass er ihn tötet. Er antwortete, die Leute sollen nicht darüber sprechen, dass ich meinen Gefährten getötet habe. Dann sagte Umar, dann geben Sie den Leuten den Befehl, dass sie wieder zurückreisen. Der Heilige Prophet stimmte dem zu. In einer Überlieferung heißt es, dass er selbst zu Umar sagte, kündige an, dass wir losziehen. Das war der Zeitpunkt des Tages, wo der Heilige Prophet grundlegend nicht losreiste. Der Heilige Prophet war sich dessen bewusst, dass er sicherlich etwas gesagt hat. Aber um zu schauen, wie sich die Situation etabliert, hat er angewiesen, nach Medien zurückzukehren. Als Umar verkündete unter den Leuten, nach Medien zurückzukehren, und es war sehr heiß gewesen. Und der Heilige Prophet pflegte die Art, zu dieser Uhrzeit loszureisen, wenn es etwas kühler war. Als erstes trafen sie auf Sa'd bin Ubadah und einige sagen auch Usaid bin Wer auf dem Weg. Er sagte Assalamu alaikum. Ayyuha Nabi rahmatullahi wa barakatuh. O Prophet Allahs, Segen und Barmherzigkeit Allahs sein mit ihnen. Der Heilige Prophet antwortete ihm wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Er sagte, O Prophet Allahs, Sie sind zu einer solchen Zeit losgereist, wo Sie eigentlich nicht losreisen wegen der Hitze. Der Heilige Prophet sagte, hast du etwa nicht davon erfahren, von dem, was dein Gefährte gesagt hat? Er sagte, O Prophet Allahs, welcher Freund und Gefährte? Der Prophet sagt, Abdullah bin Ubay hat gesagt, dass wenn wir nach Medina zurückkehren, so wird der Ehrwürdigste den Niederträchtigsten von ihr vertreiben. Er sagte, O Prophet Allahs, wenn Sie möchten, dann schmeißen Sie ihn aus Medina raus und verbannen Sie ihn. Denn er ist der Niederträchtigste und Sie sind der Ehrenvollste. Und die Ehre ist für Allah und für Sie und für die Gläubigen gedacht. Dann sagte er, O Prophet Allahs, seien Sie gnädig mit ihm. Bei Allah hat sie nach Medina geholt. Und sein Volk hat für ihn es vorbereitet, ihn zum ehrenvollsten König zu ernennen. Dadurch, dass sie nach Medina kamen, denkt er, dass sie ihm den Thron weggenommen haben. Der Heilige Prophet war sich über diese Wahrheit über Saids Aussage bewusst und dass Abdullah bin Ubay lügt. Doch der Prophet hat zu diesem Zeitpunkt mit Weisheit gehandelt und ist deswegen ruhig geblieben und hat gesagt, lasst uns nach Medina gehen und dann werden wir schon sehen, wer ehrwürdig und wer niederträchtig ist. Letztendlich hat sich das auch beweist, dass er das alles gesagt hat. Die Einzelheiten, die Mirza Bashir Ahmad Sahib geschrieben hat, werde ich auch inshallah in Zukunft vortragen. Nächsten Freitag ist inshallah die Jalsa Salana Britannia. Auch dafür sollten Sie beten. Möge Allah es segnen und allen Arbeitern die Möglichkeit geben, hohe Moral zu zeigen und mit dem ihre Pflichten zu erfüllen, indem sie große Motivation zeigen. Und möge Allah auch alle Gäste, die gekommen sind, noch auf dem Weg sind, sich vorbereiten, auf die Reise zu begeben. Möge Allah alle, die kommen, segnen und sie in Frieden und Sicherheit hierher holen. Ich werde ein paar Verstorbenen gedenken und ihr Janaza-Gebet leiten. Die erste ist Frau Salima Banu Sahiba, die Ehefrau von Herrn Hamid Gossas Sahib, der Nazir Dawat-e-Ilallah, Nordindien. Sie war die Ehefrau von ihm. Sie ist vor wenigen Tagen verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Die Verstorbene war Musir gewesen. Mohammed Hamid Gossas Sahib schreibt, er schreibt, dass sie die Tochter von Herr Abdul Ghani Badurwa Jammu Kashmir war, der durch Maulvi Muhammad Hussain Sahib im Jahr 1935 sein Bett leistete. Um die Jalsa Salana Qadian zu besuchen, überquerte er bis hin zur Teilung des Landes immer zu Fuß einen Berg und beschneite Wege und reiste einen Teil in der Kutsche, um nach Indien Qadian zu gelangen. Dort hörte er sich mit großem Interesse die Ansprachen von Hazrat Muslim an.
Über seine Ehefrau schreibt Gostar Sahib: Der Zuschuss, den ein Waqf Zindagi zum Unterhalt bekam, war recht überschaubar. Aber äußerste Sparsamkeit zeigend kam sie damit aus und zugleich sorgte sie auch für die Bewirtung von Gästen. Sagte, dass Allah in dieses Gehalt eine außergewöhnliche Segnung gelegt hat. Sie besaß Genügsamkeit, hat sich nie beschwert. Das ist auch eine Lehre für all jene Leute, die sich manchmal beschweren. Dann sagt Gostar Sahib weiter: Es erfolgte meine Versetzung von meiner ersten Stationierung in Srinagar nach Mumbai. In Mumbai diente sie als Sadr Lajna. Dann erfolgte meine Versetzung nach Gababir. Dort sagte sie, dass es für sie sehr schwierig sei, Arabisch zu lernen. Jedoch werde sie einfach von den Frauen die Alltagssprache lernen. Dann erlernte sie die Sprache und tat dies auch sehr schnell, was danach für ihre Bildungs- und Erziehungsarbeit eine sehr wichtige Rolle leistete. Sie war von 1986 bis 1997 11 Jahre lang Sadr Lajna in Gababir. Sie strukturierte die Lajna-e-Maila-Organisation dort von neuem, führte die Abhaltung von Ijtimaats ein. Der vierte Khalif Rahimullah hatte sie auch gelobt. Er drückte in Bezug auf das zu der Zeit laufende Ijtima der Lajna-e-Maila in Gababir auf, dass dies ihr 5. Ijtima ist. Dann sagte er: Die Lajna-e-Maila Gababir besteht komplett aus arabischen Frauen, mit der Ausnahme einer Frau, die aus Kashmir, Indien, dorthin gezogen ist. Aber auch sie ist mittlerweile genauso wie die Araber geworden. Sprich, sie hat sich dort integriert und dann die religiöse Erziehung dort geleistet. Gostar sagt weiter: 1998 kam ich zurück nach Pakistan und sie war mit mir. Solange ihre Gesundheit und die Umstände es erlaubten, ging sie fast jeden Tag zum Bertut Dua, zum Masjid Mubarak, Bertut Zikr und Behshti Maqbara, um freiwillige Gebete zu verrichten und zu beten. Sharif Odesab, der Mir aus Gabir schreibt: Die Verstorbene wurde hier in Gabir zur ersten Sadr Lajna ernannt. Sie trug 6 Jahre lang diese Verantwortung. Zuvor wurden zwar mehr Jahre erwähnt, aber hier wurden 6 Jahre genannt. Jedenfalls, sie trug die Verantwortung bis zum Ende, solange sie hier war. Die Verstorbene hatte eine sehr wichtige Rolle bei der Bildung und Erziehung der Lajna. Die Verstorbene konnte durch ihre guten Eigenschaften und freundliches Auftreten in der Ahmadiyya Muslim Jamaat Gabir eine gute Beziehung aufbauen. Sie erlernte sehr schnell die arabische Sprache und vereinte sich mit den Söhnen und Töchtern der Gemeinde so, als wären sie eins. In den letzten 20 Jahren seit der Rückkehr nach Gardien bis zu ihrem Tod hat sie den Kontakt zu den Frauen aus Gabir aufrecht gehalten. Als sie dort war, hat sie die Gäste des Versen Messias betreut. Sie war eine ausgezeichnete Gastgeberin, legte auch einen großen Wert auf die Sauberkeit der Gebetszentren. In ihrer Familie hinterlässt sie eine Tochter und 2 Söhne. Ein Sohn von ihr ist Missionar Ataul Mujid Mubashir Qasr. Er dient in MTR Qadian. Ihre Tochter Bushra Qasr lebt in Holland und ist die Ehefrau von Herrn Dr. Eman Ode. Sie dient in Holland als nationale Sekretärin Khidmat al-Khalq. Der jüngere Sohn Sharif Qasr sagt nein. Der Sohn Mubashir Qasr dient hier in England in MT Al-Arabiya und Sharif Qasr dient in Qadian. Er ist auch Naib Sadr Majlis Khudam Ahmadiyya und er ist auch Murabi. Außerdem dient er auch als Additional in Charge Abteilung Sami Basri. Möge Allah ihr vergeben, ihr gnädig sein und ihre Wohltaten in ihren Kindern fortführen. Die zweite Erwähnung handelt von Herrn Nurul Haq Mazhar Sahib aus Lahore. Er war Vater von Herrn Raghib Ziaul Haq Sahib, dem Missionar der Gemeinde in Tansania. Er ist in vergangenen Tagen verstorben in Al-Lai wa Ilahi Rajiun. Durch die Gnade Allahs war er Musi gewesen. Raghib Ziaul Haq Sahib schreibt:
Die Ahmadiyyat kam in unsere Familie durch meinen Großvater väterlicherseits, Herr Munshi Mohammeduddin Saab. Er legte 1905 gemeinsam mit seinem Onkel väterlicherseits das Bert ab. Also das Bert legte er später ab, doch sie kam 1905 mit dem Wunsch, das Bert nach Guardian abzulegen. Sie erhielten auch die glückselige Möglichkeit, hinter dem Feist Messias zu beten. Sie baten, das Treuegelübde ablegen zu dürfen, doch es wurde bekannt gegeben, dass der Feist Messias nicht wohlauf sei und deshalb könne kein Bert stattfinden. So kamen sie dann zurück. So fand an dem Tag kein Treuegelübde statt. Schließlich legte er das Bert auf der Hand des ersten Kalifen ab. 1974 lebte er in einer Mietwohnung. Gegner der Jamaat zündeten das Haus ab. Der ganze Hausstand verbrannte. Keiner gab ihm Unterschlupf. Schließlich nahm ein Ahmadi ihn bei sich auf. Er sagte weiter: Mein Vater lebte in diesem kleinen Haus mit großer Geduld und Dankbarkeit, brachte nie eine Beschwerde über seine Lippen und erwähnte nie, dass alles verbrannt sei. Im Gegenzug hierfür ermöglichte ihm Allah, der Allmächtige, nach einiger Zeit die Möglichkeit, sein eigenes Haus zu erbauen. Er pflegte immer zu sagen, dass dies der Lohn für das Opfer von 1974 war, was Allah ihm gab. 1974 hielt er gerade eine Wache an der Moschee in Munawwarapura, als Nicht-Ahmadi-Gegner die Moschee attackierten. Die schlugen mit einer Eisenstange auf seinen Kopf ein. Dies führte zu einer großen Narbe, die sein ganzes Leben auf seinem Kopf zu sehen war. Er sagt: Ich habe meinen Vater immer weinend im Tahajjud-Gebet gesehen. Er achtete sehr auf die Einhaltung der Gebete und richtete hierfür ein Namaz-Center bei sich zu Hause ein. Er leitete alle 5 Gebete, wies seine Familie stets an, den Heiligen Koran zu rezitieren und die Gebete zu verrichten. Einmal hielt der Maulwi der Moschee des Stadtviertels eine Rede. Er sagte, dass die Ahmadis einen anderen Koran hätten und ihre Gebete anders verrichten würden. Währenddessen war in der Moschee einer unserer Nachbarn anwesend. Er stand auf. Er war nicht Ahmadi. Er sagte: Maulwi Sahib, Sie liegen falsch. Denn in der ganzen Straße gibt es nur ein Haus, aus dem man die Rezitation des Heiligen Koran hört, und das ist das Haus von Nur al-Haq. Und er rezitiert genau den Koran, den auch wir rezitieren. Heutzutage fürchtet man sich so sehr vor den Maulwis, dass niemand sich traut, dies zu sagen. Jedenfalls war es in seinem Stadtteil als äußerst frommer und respektabler älterer Herr bekannt. Auch in seinen letzten Krankheitstagen kamen Nicht-Ahmadis und Gegner zum Krankenbesuch nach Hause. Er war äußerst großzügig, kümmerte sich um die Armen, schickte Bedürftigen Nahrungsmittel, ohne jemanden davon zu erzählen. Zu den Hinterbliebenen gehören ein Sohn und 3 Töchter. Eine Tochter ist die Ehefrau von Herrn Ali Mahmud Sahib, er ist Missionar der Jamaat. Ihr Name ist Abdul Muzdin. Sie konnte auch nicht an dem Totengebet teilnehmen, da sie sich in Ghana befindet. Sie ist zum Zeitpunkt des Todes nicht da. Sein Sohn Ragib Zia al-Haq ist Murabi in Tansania und erhält dort die Möglichkeit des Dienstes. Da er aktuell im Tätigkeitsbereich im Einsatz ist, konnte er auch nicht am Janaza-Gebet seines Vaters teilnehmen. Möge Allah dem Verstorbenen vergeben und gnädig sein und allen Geduld und Kraft schenken. Die nächste Erwähnung ist Frau Amtul Hafiz Nighat Saiba. Sie war die Ehefrau des verstorbenen Herrn Muhammad Shafi Sahib aus Rawa. Sie verstarb vor einigen Tagen. Die Verstorbene war Musia und sie war die Schwiegermutter des Murabi Silsila Herr Mubarak Ahmed Darwish Sahib in Deutschland. Seine Tochter ist Frau Amtul Jamil Ghazala, die auch die Vizepräsidentin der Lajna Maila Deutschland ist. Amtul Jamil Saiba schreibt: Meine Frau hielt das Gebet und Fasten ein, besaß hochrangige Eigenschaften, war fromm. Wenn jemand sie um Gebete bat, erachtete sie es als für sie Pflicht, war mit großer Sorge und Verbundenheit mit den Gebeten beschäftigt. Sie hatte eine Beziehung höchster Treue zum Khilafat. Sie lehrte dies auch den Kindern. An Aufgaben der Jamaat nahm sie eifrig teil und lehrte uns mit praktischen Beispielen, dass nur der Dienst an den Glauben wahrer Reichtum ist. Sie erhielt die Möglichkeit, an verschiedenen Positionen der Lajna zu dienen. Sie war an Tabligh bis hin zur Besessenheit interessiert. Sie lief für Tabligh zu Fuß zu den entferntesten Orten, als es dort noch keine Gegnerschaft gab und das Tabligh noch erlaubt war. Also als noch nicht viele Klagen erhoben wurden, machte sie Tabligh. Sie organisierte Medical Camps, verteilte homöopathische Medikamente. Für ihre Bemühungen gewährte Allah ihr auch etwa 50 Früchte.
Das heißt, sie hatte die Möglichkeit, so viele Menschen zum Bett zu bewegen. Aus weltlicher Sicht war sie wenig gebildet, doch sie hatte Interesse dafür, sich weiterzubilden. Nach dem Lesen religiöser Bücher allein führte sie wohlbegründete Gespräche und sprach mit jedem Menschen gemäß seinem geistigen Niveau. Kein Fragender ging jemals mit leeren Händen aus ihrem Haus. Zu den Frauen sagte sie immer, dass sie statt nach etwas zu fragen, versuchen sollten, ein Einkommen zu haben. Sie zog verschiedene arme Mädchen zu Hause auf, ließ ihnen Bildung erlangen und nahm die Kosten ihrer Hochzeiten frohen Herzens auf sich auf. Sie hatte stets einen guten Umgang mit ihnen. Ghazala selber schreibt, als ich sie besuchte, sagte sie mir, da ich wachversinnig bin, werde sie mich nicht aufhalten und ich soll zurückkehren, nachdem ich mein Rückzug verbracht habe. Als ihre Erkrankung sehr schlimm wurde, sagten wir, dass wir unseren Bruder rufen sollten. Sie lehnte dies ab und sagte, dass er Wakf ist und dass sie ihn in Ruhe lassen sollen. Sie hinterlässt 2 Söhne und 2 Töchter sowie viele Enkelkinder. Sie haben alle die Möglichkeit, in irgendeiner Form der Jamaat zu dienen. Sie hat in ihrem Haus eine sehr fromme Atmosphäre etabliert. Durch die Gnade Allahs erhielten auch beide ihre Schwiegersöhne die Möglichkeit, der Jamaat zu dienen. Möge Allah ihr vergeben und gnädig sein und ihre Tugenden auch in der folgenden Generation fortwähren lassen. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله